Ich lasse dich nur am Leben, weil wir Freunde gewesen sind. Freunde? Ein Scheiß waren wir, Mann. Vade. Gemeinsam unbesiegbar. Jill Jung, ist das alles? Ja, Boss. Schaff den weg. Dafür gibt es gerade mal zwei Jahre. Ein unfassbarer Verrat. Das Schicksal macht sie zu Feinden. Wo Min ist zurück? Dann solltest du vorsichtig sein. Glaubst du etwa, ich bin immer noch der, mit dem du mal Football gespielt hast? Ich hab deine große Sache am Start. Was hat du, Mann, vor? Keine Ahnung. Versuchen wir es nochmal. Ich lasse die Finger vom... vom Staff. Alle werden hinter dir her sein. Du könntest draufgehen. Das ist mir egal. Ein unvermeidbarer Kampf beginnt. Ich versuch nur Geld zu verdienen und die kommen mir ständig in die Quere. Ich hab dir gesagt, dass du uns in Ruhe lassen sollst. Freundschaften zerbrechen. Was? Wo Min hat das Geld? Scheiße! Na was? Träume zerplatzen. Das genügt, oder? Es ist vorbei. Alles, was ich will, ist dein Kopf. Song Seong-Hun. Verdammtes Geld. Dann zieh ich halt die harte Nummer durch. Kwon Sang-Hoo. Ji-Sang. Kim In-Kwon. Park Han-Biul. Unser gemeinsamer Weg endet hier. Fade. Ich werde dich immer einholen. In Kürze erhältlich. Ich werde dich immer einholen.